Meine sehr geehrten Damen und Herren, liebe Gäste des Sports & Business Circle, ich darf Sie auf jeden Fall im Namen der österreichischen Sporthilfe zu unserem 4. Sports & Business Circle recht herzlich begrüßen. Das Thema ist das Sponsoring-Barometer 2012-13 in Österreich. Ich darf jetzt übergeben an den Leiter dieser Studie, an Hans-Willi Brockes. Warum macht man so eine Veranstaltung eigentlich überhaupt? Man macht eine Studie und dann die Veranstaltung. Naja gut, damit man eben die Ergebnisse auch tatsächlich, und das ist ja das Ziel, dass man die in den Markt auch trägt. Das nutzt ja nichts, wenn wir da in unseren Häusern drauf sitzen und die vielleicht nur exklusiv Partnern anbieten, sondern wir wollen natürlich dafür sorgen, dass der Markt, sprich die Sportsponsoren, die Sucher auch wissen, wie die Tendenzen aussehen. Interessant ist, dass die Befragten, das waren ja 80 Sponsoring-treibende Unternehmen Österreichs, angegeben haben, dass Sponsoring und vor allem das Sportsponsoring erwachsen geworden ist. Das heißt, Sportsponsoring ist zu einem Spielmacher im Kommunikationsmix der Unternehmen geworden. Es war früher vor 10 Jahren sicher noch eine Randdisziplin im Vergleich mit der klassischen Werbung, aber aufgrund der Professionalität und auch aufgrund anderer Umstände ist Sportsponsoring zum Spielmacher geworden, erwachsen, und das sieht man auch im Trend. Das heißt, Netzwerken und über das reden, was man gemacht hat, und zwar vor vielen Leuten, ist auch hier das A und O. Ist auch hier das A und O, und das ist unser Unternehmenskonzept als Sponsoring-Börse, dass wir die Leute zusammenbringen, und wir sagen eben, wir bringen sie zusammen mit Know-how und Kontakten, und in dem Fall wie heute machen wir beides, natürlich eben auf der Plattform, die die österreichische Sporthilfe geschaffen hat mit dem Sport Business Circle, was genial ist, was die richtige Plattform ist, weil hier sowohl die Sucher, die Sponsoren suchen, wie auch die Anbieter von Sponsoring sind, und denen alle 2 Jahre zu präsentieren, wie die Sponsoren repräsentativ denken und Sponsoring sich weiterentwickelt, halten wir für ganz, ganz wichtig. Was waren für Sie die überraschenden Momente in diesem Sportsponsoring-Bericht? Also überraschende Momente waren schon, dass es sozusagen die Tendenz, was gerade uns als OMV betrifft, eigentlich wir ein bisschen entgegen den Trend sind, ja, weil wir doch sehr viel sozusagen in den Nachwuchs, in die Nachhaltigkeit auch investieren und nicht das Thema als Vertriebsthema sehen. Ja. Und das war für mich schon ein bisschen überraschend, dass der Trend so stark dorthin geht. Schon überraschender war, dass die Nachfrage nach eigenkreierten Plattformen so stark in den Vordergrund gerückt ist, jetzt im Vergleich, im Verhältnis zu anderen. Das heißt, Unternehmen wollen eigene Plattformen kreieren und sich die dann auch sozusagen kommunikativ, wenn ich das sagen darf, unter den Nagel reißen. Das heißt, sie kreieren eigene Plattformen, nutzen die, aktivieren sie, um somit möglichst direkt und klar mit ihren Konsumenten in Dialog zu treten. Das heißt, Sie haben auch die Kontakte zu den Sportlern, oder? Definitiv, ja. Also zu allen Seiten, wobei ich sag mal, der Engpassfaktor sind immer eher noch die Unternehmen. Und da arbeiten wir zum Beispiel eben mit solchen Studien sehr, sehr hart dran, dass wir da eine Vertrauensbasis auch haben, um aufzuzeigen, in welche Richtungen eben die Professionalisierung geht. Und wir freuen uns natürlich dann sehr, wenn wir hier aufzeigen können, dass Sportsponsoring aus Sicht der Sponsoren sich professioneller entwickelt. Das ist dann sehr gute Genugtuung, dass die Arbeit fruchtet. Wenn man nicht direkt investiert, um direkt rauszukommen, wie schafft man da Wertschöpfungskette? Also wie kriegt man dann was zurück? Wie kann man das messen oder wie bemessen Sie das? Die Messung steht bei uns im Hintergrund. Ja, wir sind kein sozusagen typischer Sponsor, der sozusagen nach reinen Medienwerten vorgeht, sondern bei uns ist Sponsoring wirklich mittlerweile ein Teil dieser gesellschaftlichen Verantwortung, die wir als OMV einfach tragen, ja, wo wir auch das Thema Sport als sehr wesentlichen und großen Eckpfeiler der Gesellschaft sehen, und wir uns einfach wirklich auch verpflichtet sehen, dort zu investieren und das auch gerne machen. Ja. Und darum sage ich, wir sind nicht die Gegenwerte zählen, sondern wir versuchen, Sport, dort wo wir ihn sponsern, so umfassend zu unterstützen, wo wir einfach auch sagen, nicht nur die Top-Leistungen sind das, was zählt, sondern gerade die Basis und die Nachhaltigkeit sind für uns wichtig. Darum engagieren wir uns enorm stark im Nachwuchsbereich, haben sehr viele Projekte in unseren Engagements, die explizit in den Nachwuchs fließen, und das wollen wir in Zukunft so weiter behalten. Ihre Einschätzung jetzt für die Zukunft? Wir haben ja die Tabellen gesehen, es geht aufwärts. Wird der Trend auch noch anhalten? Ich weiß, man kann sich nicht als Zukunftsleser irgendwie hier betätigen, aber einfach ein persönlicher Tipp vielleicht?
Ja, der persönliche Tipp ist sicherlich derjenige, dass man nie von heute auf morgen schließen kann. Das heißt, man wird sicherlich Krisensituationen haben, Sponsoren springen ab, das ist überall so. Was wir als ESB analysieren, ist, dass wenn Sie auf 5-Jahresrhythmen die erfolgreichen Vereine, Sportler sich ansehen, dass sich deren Sponsorenstruktur ständig wandelt. Das heißt, dass Unternehmen, die vor 5 Jahren Sponsor waren aus bestimmten Branchen, nicht mehr Sponsor sind und dass ganz neue Unternehmen oder ganz neue Branchen hinzukommen. Und wer da flexibel ist und immer wieder sein Konzept und seine Partner analysiert, der wird profitieren. Und ja, das Krisengerede, was natürlich auch da ist, kommt meistens von denen, die sich da nicht bewegen. Wunderbar, dann kann ich eigentlich sagen, man kann beruhigt sein, dass Sie die Basis bilden und auch hoffentlich weiterbilden werden. Und ja, schönen Abend heute noch, schönen Galaabend. Dankeschön.